Die nächste Grillparty als Alternative zu Kartoffelsalat und Co. Wie wär's mit Pfefferbrezel vom Grimminger und unserem Orangensenf? Ich zeige dir, wie es geht. Ganz einfach Pfefferbrezel und das Ganze in den Orangensenf. Schnell, easy, lecker. Hol dir jetzt unseren Orangensenf direkt online oder bei uns im Laden in O31 in Mannheim.